Salli zusammen und willkommen zu einem neuen Infovideo. Ja, ich stress gerade ein bisschen mit meiner Stimme, ihr hört es vielleicht, weil, ja, ich wollte nachher noch Skyrim aufnehmen. Ja, mein neues Let's Play. Und ich kann auch einfach schnell informieren, ja, das Wochenende wird, ja, so ein bisschen stressig für mich. Also, ich habe geplant, eine neue Aufnahmesession zu machen. Nein, nicht geplant, sie ist geplant. Eine neue Aufnahmesession vom Let's Play Minecraft. Together. Ja, eben, wie gesagt, der Christian hat schon zugesagt, den Server haben wir jetzt auch. Das ist super. Dann, wer als Gast in Frage kommt, schaue ich dann noch. Dem tue ich dann noch eine Skype-Nachricht schicken. Und ja, das wäre es eigentlich schon von meiner Seite. Das Video wird heißen: Alle die, die Minecraft lieben. Oh. Nein, einfach nicht mich deabonnieren oder sonst etwas. Es kommt schon wieder etwas. Ich habe jetzt einfach ein bisschen wenig Zeit gehabt. Und darum einfach so lange Aufnahmesessions gemacht, jetzt zum Beispiel bei Total War, ja, zum langes Zeug zum Hochladen haben. Ich habe gemerkt, dass ihr im Allgemeinen das nicht so gern habt, aber ich habe gleich ein paar Abonnenten, die das gern schauen. Und für die tue ich es auch weiterhin hochladen, aber die, die eben Minecraft anschauen, und das ist ein grosser Teil von denen, ja, ihr werdet gleich wieder etwas zu sehen bekommen. Voraussichtlich am Sonntag Abend. Okay, ich wünsche euch ein schönes Wochenende soweit. Einen schönen Peace.